Ich kann fliegen, behauptet er, breitet die Arme aus, holt Luft, hüpft hoch ein paar Zentimeter und sagt, siehst du? Um was sonst, denke ich, geht es unter Sterblichen, wenn nicht hin und wieder um den Zauber einer kurzen Sekunde, am besten einer zwischen Himmel und Erde. In sanften Weisen tönt mein Sang, der Taube gleich, die einsam klappt.